Wer ist es denn? Wie viel verbraucht es denn? Das verbraucht doch keine Watt und Dummerchen. So, hier haben wir Mit Ampere. unser kleines Bötchen. Den Aufbau habt ihr ja gerade gesehen. Mit dem Boot sind wir schon seit 5 Jahren immer unterwegs, um alle Gewässer, die wir befahren, so, damit wir da auf dem Wasser auch ein bisschen unterwegs sein können. Weil das macht ja immer extrem viel Spaß. Jedenfalls wir sind gerne am und um Wasser unterwegs. Ihr seht ja, ich habe ein kleines Sonnendach nachgerüstet. Das habe ich hier ganz easy an die Ruder angeschraubt. Da habe ich mir nochmal so ein Rudermittelteil besorgt. Und damit verlängere ich das Ruder nochmal, damit es hier in die 4 Dollenhalter passt. Damit wir unser Sonnendächlein hier ein bisschen befestigen können. Hinten ist der schöne kleine Elektromotor, mit dem sind wir auch hoch zufrieden. Den können wir laden mit dem Strom von der Sonne, wenn wir unterwegs sein wollen. Und ihr seht ja, hier ist es wirklich schön. Das ist hier bei Flecken Zechlin und Zechliner Hütte. Dieses Jahr ist das Wasser wirklich super klar, keine Algen. Echt richtig geil, muss man mal sagen. Auch wenn ich das Wort nicht so mag. Da hinten ist die Bootsexpertin Martina. Die erzählt euch dann über PS und alles, was noch nötig ist zu wissen. Man muss nur wissen, dass man mit einem Elektromotor super leise unterwegs ist und die Natur genießen kann. Mehr muss ich gar nicht wissen. Ja, das ist das Geilste, finden wir auch, dass man das Ding überhaupt nicht hört. Ja, das ist wie Paddeln, nur ohne Anstrengung. Am Ende die Zeitrafferaufnahme möchte ich noch nutzen, um ein paar Sachen zu dem Boot zu erzählen. Also, dass wir das mit dem Solarstrom laden, habt ihr ja schon mitbekommen. Wir haben das seit 2017 und haben bestimmt schon knapp 100 Fahrten damit gemacht. Und bisher ist es in 1A Zustand. Also, wir haben immer Spaß daran gehabt, damit zu fahren. Der Aufbau ist halt rasend schnell, wie ihr hier gerade im Hintergrund seht, vor allem wenn man ein paar fleißige Helfer hat. Es war nicht sehr teuer, das finde ich recht wichtig, weil wenn man ein Objekt hat, was man nicht so oft nutzt, finde ich, muss man da nicht jetzt exorbitant investieren, weil es steht ja doch ein halbes Jahr oder mehr bei uns einfach rum. Also es liegt im Keller und da brauche ich dann kein Boot für mehrere tausend Euro und vielleicht noch einen besseren Elektromotor. Von dem Motor waren wir ja sowieso sehr, sehr positiv überrascht. Also ich habe jetzt mal im Nachhinein ein paar Strecken geguckt, die wir damit schon gefahren sind. Und da sind so Strecken von 15 bis 18 Kilometer dabei. Das ist schon ordentlich. Also wer sich auf dem Wasser auskennt, so 18 Kilometer fahren am Stück, das ist schon eine schöne Strecke. Das ist zum Beispiel von Rheinsberg zu unserem Stellplatz da auf der Elkernkoppel hin und zurück. Oder das war zum Fischer in Flecken-Zechlin. Da sind wir hin und zurück gekommen und da war die Batterie immer noch, ich denke so 3/4 hat gefehlt, also noch Viertel voll. Das finde ich ganz ordentlich. Nächstes Mal sehen wir uns wieder am LKW und dann wollte ich euch den außen mal noch mal ein bisschen im Detail zeigen. Also bis dahin immer eine Handbreit Wasser unterm Kiel.